Es ist keine Ordnung mehr, jetzt in die Sternen, die Kometen müssten sonst verboten werden. Ein Komet reißt ohne Unterlass um am Firmament und hat keinen Pass. Und jetzt riecht da so ein Vagabund und die Welt kaputt von Stimme ins Grund. Aber lass mir das, wie's oben steht. Auch uns sieht man, dass auch ein Ruin losgeht. Abends traut man ins zehnte Wirtshaus sich nicht hinein vor Glanz, denn sie richten's wie die Feen-Tempel ein. Der Zauberer-Lupsus schaut Blaine denn hervor. Na, der böse Fick Rita sperrt nach, als wird's aus zur. Da wird einem halt Angst und Spang. Die Welt steht auf keinen Fall mehr. Lang, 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 lang steht dann auf keinen Fall mehr. Lang, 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 lang steht dann auf keinen Fall mehr lang. Die Ficksterns sagen, sind's alleweil auf den Fleck. Sie sollen logen, beim Tag sind's alle weg. Springt jetzt der allerbeste Astronom. Kein sauberes Sonnenfitz, dann ist's mehr zusammen. Die Venus kriegt auch ganz andere Gestalt. Wer kommt dafür, immer sie wird ja doch schon alt. Aber wenn auch oben schon alles kracht. Herumt ist was, was mir noch Hoffnung hat. Wenn auch's meiste verkehrt wird, bald trennt und bald drüben. Ihre Güte ist stets unverändert geblieben. Drum sag ich, aus sein Gleis wird erst dann alles fliegen, wenn sie ihre Nachsicht und Huld uns entziehen. Da wurde einem erst recht Angst und Bang. Denn dann stund weg, gewiss nicht mehr. Lang, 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 dann stund weg, bis nicht mehr lang. Lang, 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 dann stund weg, bis nicht mehr lang. Lang, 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 dann stund weg, bis nicht mehr lang. Die Welt steht gewiss nicht mehr lang. Lang, lang, lang. Schreis, diese Katastrophe, bis nicht mehr Assim wie großartig, bis nach dem Buchereich flipping Lucy muss ich ganzzyme, da lass sie sich schon gleich stationary. Untertitelung des ZDF, 2020